Kommen wir, würde ich sagen, Leute, würde ich sagen, kommen wir zum ersten Punkt von meinem Programm. Ich habe das ein ganzes Ding aufgeschrieben. Holy shit, Digga. Ey, sagt alle mal Hallo YouTube, weil wir sind jetzt auf YouTube. Hallo YouTube. Ich mache jetzt ein Pack-Opening, oder wie sagt man dem? Fanpost-Opening. Wahrscheinlich Fanpost, Digga. Nein, ich habe ein paar Sachen bekommen, unter anderem das Päckchen hier. Das Päckchen haben wir im vorletzten Stream zusammen bestellt gehabt. Das ist eine Maske, eine Schutzmaske für 100 Stutz. Ja, ich habe eine Schutzmaske für 100 Stutz gekauft. Das machen wir dann ganz am Schluss auf. Aber ich will noch kurz ein paar andere Sachen zeigen. Wir schicken immer wieder Leute Sachen. Muss man da dazu sagen. Zu mir heim, meine Adresse ist nicht öffentlich, aber ich sage jetzt das hier im Stream zum ersten Mal. Ich habe das eigentlich nie so angesprochen und ich will es eigentlich jetzt nicht irgendwie in die Insta-Story packen oder in irgendein YouTube-Video. Kommt wahrscheinlich auf meinem zweiten Kanal, aber ja, man findet meine Adresse raus. Ich finde das mega nice, wenn mir Leute Sachen zuschicken, aber ich hoffe auch, dass Leute nicht zu mir heimkommen. Ich wohne auf dem Land, von dem her ist jetzt die Chance nicht so groß, dass irgendjemand einfach da reinwandert. Aber ich denke, ihr seid genug respectful, dass die nicht einfach zu mir heimkommen. Auf jeden Fall schicken mir Leute amig Sachen zu, die meine Adresse herausgefunden haben, und ich einfach ein paar Sachen zeigen. Zum Beispiel die Karte. Sehr wild. Sehr wildes Bild, merci vielmal. Dann habe ich noch einen Ausschnitt aus dem Stream bekommen. Das ist übrigens alles mit Postkarten. Oh, habe ich es jetzt geleakt? Ich darf die Karte nicht umdrehen. Leute, wenn ihr meine Adresse wisst, bitte tun sie nicht irgendwie in den Chat reinschreiben oder in den Kommentar. Ich hoffe es. Genau, die hier ist vom Sven. Merci vielmals, Sven. Dann hier, ein absolut schönes Bild. Das ist, glaube ich, der, wie heißt der schon wieder? Gordon Ramsay. Oder? Hat mir jemand geschickt, ja. Jetzt habe ich das Bild von Gordon Ramsay, ist auch nice. Dann hier Harry Potter. Weil ich Harry Potter nicht kenne, habe ich jetzt ein Bild von Harry Potter bekommen. Warte mal, das ist von der Celia. Merci vielmals, Celia, für das. Dann hier einen übel wilden Backflip habe ich bekommen. Das ist vom Zuschauer und Zuhörer aus Basel ist das. Er hat nicht schreiben, von wem es ist, aber merci vielmal auf jeden Fall für das. Sehr, sehr nett, Leute. Leute, Chat, zieht euch das jetzt rein, was mir jemand geschickt hat. Ein übel sickes Bild. Holy shit, Digga. Ist das nicht ein nices Bild? Oha, eben. Sag ich ja, Leute. Übel wildes Bild. Mit dem Schnauz, mit dem Fläschchen, mit dem D-Different Merch und mit den Klettverschluss. Klettverschlussschuhe, habe ich sagen, genau. Ey, ohne Scheiß, Sarah, merci vielmals für die Karte. Das ist sehr wild. Ich habe so eine Schublade bei mir im Tisch und dann mache ich dann immer so. Und dann ist es drin. Ah, da. Ein Foto von meinem Klassentreff, von meiner Klasse von der Sek. Alter, da bin ich. Das hat mir mein Lehrer geschrieben. Dort hat er geschrieben: "Lieber Adrian, du bist ein Spast. Ich hoffe, du findest nie einen echten Job. Liebe Grüße, die Rotzlehrer." Sehr nice Brief vom Lehrer auf jeden Fall. Warte, Can läutet mir an. Can? Ja. Ja, what's up? Ich bin gerade im Stream. Ja, ich weiß. Ich habe gerade eine super Idee gehabt und dachte, ich muss sie mit dir teilen und im Stream-Chat. Okay, sag. Habe ich gedacht, du müsstest das fast als Format machen, dass Zuschauer Fanpost auspacken, so als Format im Stream. Das habe ich auch gedacht. Aber wie machen wir das mit der Adresse? Also gut, ja. Viele Leute wissen es eh schon. Ja, also entweder machst du auf kein Fax gehen und veröffentlichst deine Adresse, würde ich aber nicht. Du kannst auch ein Postfach machen, wo die Leute können Zeug einschicken. Das könnte ich machen, das ist es so. Das muss ich mir noch überlegen. Das muss ich mir noch überlegen. Aber es ist eine nice Idee, Bro. Nice Idee. Voll, der Chat kann ja mal eins im Chat Ja, ey, Chat. Das ist auch eine gute Idee von Eins! So viel Eins im Chat! Holy shit, Digga. Oha. Okay. Ja, also das Format muss es geben. Das Format Ich muss sehe. Es geben, Leute. Jetzt, ich sehe schon, wenn mir irgendjemand den grössten Müll zuschickt. Willst du noch etwas im Ja, Chat voll. sagen? Ja, einfach, ich wünsche noch einen tollen Stream, genieße den Stream und viel Spaß. Merci vielmals, lieber Can. Ja, also, mach's gut. Tschüss. Peace. Tschüss, ciao. Jetzt habe ich kurz meine Kopfhörer müssen abziehen, weil jetzt, lieber Chat, liebe Leute daheim, jetzt kommen wir zum absolut wilden Päckchen. Und zwar dem Päckchen hier. Die wisst es noch, wir haben das Päckchen bestellt gehabt, im vorletzten Shopping-Stream. Und zwar sollte das angeblich eine Louis Vuitton Gesichtsmaske sein. Als Erinnerung an die ganze Corona-Zeit, Pandemie, dies, das. Und ich nehme es jetzt raus. Ey, was rede ich da noch rundum? Soll ich es einfach rausnehmen? Adresse geleakt. Ja, moin. Nein, ist nicht meine Adresse. Ich nehme es raus. Oh, ist eine Karte. Gerade im Müll damit. Also ich muss ganz ehrlich sein, ich habe sie schon rausgenommen, weil ich sie gebraucht habe am Wochenende. Aber, Leute. Chat. 85 Stutz, 15 Stutz Lieferung. Das ist meine neue Gesichtsmaske. Ich weiß, ja, uff, naja. Hobbylos! Ich werde instant hops genommen vom Chat. Nein, komm, habt einfach eure Franken. RIP 100 Franken, ja. So ein Ding ist das. Weird Flex. Alle sind mir am Hassen. Okay, anlegen haben die gesagt. Anlegen haben die gesagt. Ich muss jetzt hier noch so Dinge drin machen. Also, okay, wir müssen jetzt das nochmal anknüppeln, weil ich habe das nochmal aufgemacht. Ist mir ein bisschen zu eng gewesen. Okay, warte. Ah, Digga. Ich bin echt nicht so der Knüppeldon, muss ich sagen. Also, ich bin jetzt nicht der, der jeden Tag Knüppel macht, lul. Was kannst du eigentlich? Das ist einfach nicht mal so eine schlechte Frage. Jetzt nimm sie eng wie letztes Mal. Zack. Okay, Leute, die Maske ist ready. Ich tue mich umdrehen, ziehe sie an. Und dann komme ich mit der neuen Maske führen. Drip, richtig nice. Bruder, gönn dir. Big auf. Jetzt sieht man wenigstens den Schnauz. Jetzt sieht man wenigstens den Schnauz nicht, Digga. Das ist jetzt meine neue Gesichtsmaske. 85 Stutz für absolut nichts. Aber ich muss sagen, Leute, ich muss wirklich sagen, ich behalte die auf. Ich behalte die auf. Es wird mein Andenken sein an die Corona-Zeit. Ja, das ist es vom dieswöchigen Sachen auspacken im Stream. Nice. Peace, YouTube. My heart went. My heart just got stuck.